I don't wanna feel this way, but it's not that easy. You're complicating things for me. No, it's not that easy. Maybe just a little time can heal me, but it doesn't feel the way. What are you doing to me? Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitzschwitsch. Wieder mal on the way. Irgendwo im tiefsten. Ist es Seeland? Was? Seeland? Irgendwie. Wie heisst der Ort hier? Ich weiss es gar nicht. Grenze zwischen Waadtland und Bern. Ja, es hat einfach hure viel Wasser. Wir gehen jetzt auf mein Port Boot. Alban. Auf mein Boot, das nicht mein Boot ist. Aber es ist ein bisschen mein Boot, weil ich vergesse extra etwas drauf und dann gehört das Boot auch ein bisschen mehr. Los. Light me up, don't you stop. 'Cause tonight it's on the line. Show me how you get on down. Close my eyes, take me for a ride. Das Wasser ist blau, es hat andere Leute auf dem See. Wir gehen in den Kanal. Es ist schön Wetter und die Haare fressen. Das ist das Lied vom Boot. Light me up, I still need your fire, baby. I still want you by my side. Light me up, let me touch the flame now, baby. I'm your phoenix tonight. Come on and rise. Come on and rise. Come on and rise. Light me up, can't get enough. Take your time, just do it right. We will rise to the skies, 'cause we ain't done till we hit the sun. Soll ich anfangen? Ja. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitzschwitsch, auf meinem fast Boot. Und ich habe heute das Vergnügen, ein Kochvideo zu machen. Inspiriert von diesem wunderbaren Wein von... Scheisse, wie heisst der hure Wein? Ah, San Marino. Und wenn man von San Marino einen Wein hat, muss man natürlich auch ein italienisches Rezept kochen. Und heute gibt es Piadine. Und wie man das macht auf einem hure geilen Boot, das zeige ich euch jetzt. Jetzt muss ich das hier zuerst auftun. Ich habe mich noch geschnitten. Ah, geil. Gesundheit. Auf Italien. Oder nein, eben nicht. San Marino. Ich sage euch, der Wein ist einfach geil. Weil er schön leicht ist. Und ja, die Blutspur muss man jetzt nicht sehen. Und wo ist San Marino? In Italien. Und wie heisst die Region? San Marino. Und wo ist sie, in welcher Region? Irgendwo bei Toskana in der Nähe, glaube ich. Emilia Romagna. Hey, Gott, schau. Kannst du das noch in einem Satz sagen? Was muss ich sagen? Also, der Wein kommt aus Norditalien. Aus welchem Land? Eben Italien. Nein, eben nicht! Oh, San Marino, Gott verdammt, das ist verdammt schwierig. Das ist wirklich crazy. Woher ist der Wein? Von San Marino. Ja, und wo ist das? Das ist in Norditalien, neben der Toskana, so ein kleiner Erdenfurz. Und dort scheint die Sonne her. Es ist einfach nur geil. Und darum ist auch der Wein wahnsinnig gut. Orion-Weine, ich sage euch's. Der importiert euch den Kack und ihr habt einfach wirklich einfach die Herrlichkeit vom Leben. Also macht sie eine Influencer-Scheiße oder was? Ich bin ein verfickter Influencer anscheinend. Ich muss ganz dringend im Fall etwas zu essen haben, weil sonst kacke ich hier ab. Also muss ich den huren Grill anlassen. Habt ihr schon gesehen, mein geiler Grill auf meinem geilen Boot? Nein, ich habe kein Feuerzeug. Mal, ich habe ein Feuerzeug. So, es zischt. Oh, es tut, es tut, es tut. Fuck. So, jetzt haben wir hier so ein Teigli, für eben Piadina zu machen. Das sind wirklich so, ja, es sind so wie so ganz einfache Pizzen, die man dann so zusammendrückt und dann kannst du das füllen und belegen. Und das kannst du voll easy so auf einem Grill erwärmen. So. Mal hurti draufgehen. So, und dann bitte hier mal kehren. Jetzt haben wir den Fladen ein bisschen angeröstet. Und jetzt geht es ans Belegen. Ich habe jetzt hier Frischkäse, aber man könnte sicher auch Sugo nehmen oder irgendwie eine Oliventapenade. Du kannst einfach alles nehmen, Mann. Und es ist hure heiß. Ah, Jesus Christ. So, voilà. Und jetzt habe ich hier eine Bresaola. Und geht sich noch 2 Scheiben Salame drauf und ein bisschen Green Zeugs. Also wirklich ganz etwas Einfaches und Feines. Und dann klappst du es zusammen. Und that's it. Apero, geiler Wein. Ich möchte noch an dieser Stelle Matti danken, der uns diesen Wein geschickt hat. Und ich bin wirklich richtig Fan. Orion Weine, ihr seid herrlich. Noch ein bisschen Piadine. Aha. Das Leben kann recht scheiße sein. Soll ich noch sagen? Wenn euch das Video gefällt. Aha. Ja, das muss ich aber essen. Wenn euch das Video gefallen hat, gerne einen Daumen nach oben. Wenn nicht, dann lasst es. Und ich freue mich schon auf das nächste Video, weil ich habe noch andere Wein und dort wird es so wieder sehr, sehr italienisch. Und ich muss jetzt heute ein bisschen fressen und chillen. Tschüss zusammen!